Hallo allerseits und willkommen zur Bausatzbesprechung dieser Büste eines portugiesischen Soldaten aus der Zeit des Ersten Weltkrieges von Alvorada Miniatures im Maßstab 1:12. Wie der eine oder andere langjährige Zuschauer hier auf meinem Kanal weiß, habe ich diverse modellbauerische Kontakte nach Portugal, was schon oft zu sehr interessanten und auch bereichernden Erfahrungen für mich geführt hat. Der neueste Streich betrifft diese Büste von Alvorada Miniatures, die mir dankenswerterweise von Vitalino Chitas zur Verfügung gestellt wurde, damit ich sie euch mal näher zeigen kann. Vitalino ist in Portugal und auch darüber hinaus bekannt als Figurenmaler und auch als Figurenmodelleur. Vielleicht erinnert sich der eine oder andere noch an die Bausatzbesprechungen und meine bemalten Figuren von Modelix Studio. Nun, Modelix Studio ist die Figurenmarke von Vitalino Chitas. Nebenher arbeitet er aber auch an den Figurenprojekten anderer Hersteller mit, wie etwa bei Alvorada Miniatures. Da ich schon in der Vergangenheit durch die Figuren von Modelix Studio mit Vitalino in Kontakt war, hat es sich jetzt auch ergeben, dass ich auch eine Figur von Alvorada Miniatures in die Hände bekommen habe. Ihr seht also, wie nützlich wieder mal das Internet sein kann, um sich mit gleichgesinnten Modellbauern weltweit zu vernetzen und gemeinsam dieses Hobby zu genießen. Alvorada Miniatures ist ein kleiner Hersteller, der sich vornehmlich auf Themen aus der portugiesischen Geschichte spezialisiert hat. Der Schwerpunkt liegt bisher auf dem Ersten Weltkrieg. Vielen geschichtlich interessierten Leuten ist nicht unbedingt bewusst, dass Portugal sich aktiv am Ersten Weltkrieg beteiligt hat und ab dem Frühjahr 1917 ein aus 2 Divisionen bestehendes Expeditionskorps nach Frankreich entsendet hat, welches dann unter britischem Kommando in Flandern und am Pas de Calais zum Einsatz kam. Dieses Expeditionskorps erlitt große Verluste. Von den 55.000 Mann, die entsendet wurden, waren bis zum Ende des Krieges 14.000 entweder gefallen, verwundet oder gefangen genommen worden. Wie gesagt, man gedenkt im Zusammenhang des Ersten Weltkrieges eher selten den portugiesischen Soldaten, außer in Portugal selbst, wo man in fast jeder größeren Stadt ein Denkmal für das Expeditionskorps finden kann. Soviel zu den Hintergründen, schauen wir uns jetzt die Büste mal näher an. Die Büste ist hier in so einem kleinen Karton verpackt. Hier sieht man nochmal das Logo von Alvorada Miniatures. Das ist hier einfach so eine Kartonmanschette. Ganz einfach gehalten, gefällt mir aber gut. Ja, dann haben wir hier nochmal 2 Beispiele dieser bemalten Büste. Hier gibt es nämlich 2 Optionen. Wir können einmal hier einen portugiesischen Soldaten darstellen, aber auch einen französischen. Hier dann der Titel L'Espoir, das heißt so viel wie Hoffnung, glaube ich. Ja. Hier noch ein paar Informationen auf Portugiesisch. Kann ich jetzt leider nicht gut lesen, aber macht nichts. Ja, und dann haben wir hier die Bauteile. Die sind hier so in so Tüten verpackt. Ja, passt jetzt keine besondere Polsterung hier vorhanden, aber die Teile scheinen nicht sonderlich empfindlich zu sein. Das ist schon in Ordnung. Ja. Sinnfällige Verpackung, gefällt mir gut. Hier dann alle Bauteile mal in der Übersicht, damit wir mal sehen, was wir hier alles bekommen. Eins gleich mal vorneweg. Diese Figur scheint im 3D-Druckverfahren gefertigt worden zu sein. Kann ich hier erkennen an den Überresten der Stützstruktur. Müssen wir halt versäubern. Aber ja, ist auf jeden Fall ein interessantes Thema. Ich habe ja in letzter Zeit schon öfter mit 3D gedruckten Figuren zu tun gehabt. Und ja, das ist ganz interessant, jetzt hier eine weitere vor mir zu haben und mir das anzuschauen. So baut man allmählich seinen Erfahrungsschatz auf diesem Gebiet. So, was bekommen wir hier alles? Hier der Oberkörper des Soldaten und der Oberkörper des Kindes als ein Teil. Dann hier der Kopf des Kindes und die Beine dazu. Und hier die beiden Optionen für die Köpfe. Und hier auch noch die Optionen für die Helme. Portugiesischer Helm und ein französischer Helm. Kann man sich dann aussuchen, welchen Soldaten man dann darstellen möchte. Hier dann der Standfuß für die Büste. Und hier noch so als kleines Gimmick einen Anstecker. Da kann man dann hier aus diesem kleinen portugiesischen Helm einen Anstecker eben basteln. Ganz witzig, nette Idee. Gut, jetzt schauen wir uns das Ganze mal aus der Nähe an. Schauen wir uns zuerst mal die beiden Oberkörper näher an. Da möchte ich zuallererst mal sagen, dass die Haltung sehr natürlich wirkt.
sehr gut getroffen. Auch der Faltenwurf wirkt sehr naturgetreu. Also wer auch immer das modelliert hat, hat da ein sehr gutes Auge dafür. Ich weiß nicht, ob ihr es sehen könnt, aber hier auf der Uniform ist so eine ganz feine Stofftextur drauf. Finde ich beeindruckend, dass man das auch so drucken kann heutzutage. Ja, ein bisschen was zum Versäubern haben wir hier. Zum Beispiel hier im Ärmel und auch an den Fingern des Kindes ist noch ein bisschen Stützstruktur vorhanden. Das ist aber gleich entfernt. Auch hier an den Fingern ist ein bisschen was zum Versäubern. Da sind auch so kleine Löcher zu sehen. Die würde ich vielleicht mit Mr. Surfacer vorsichtig zuschmieren. Ja, dann an der Unterseite, wie schon erwähnt, die Überreste der Stützstruktur. Ist jetzt relativ leicht zum Entfernen hier. Außer hier an den Ärmeln. Da ist es nicht so optimal, weil wie erwähnt, wir haben hier so eine Textur ja drauf und hier ist es glatt und eben auch hier mit diesen Überresten übersät. Das ist auf jeden Fall nicht optimal, aber es ist ja auf der Unterseite, also man sieht es eigentlich nicht. Aber ja, ich möchte es mal erwähnt haben. Ansonsten hier alles super, wirkt sehr detailliert und naturgetreu. Hier dann die 3 Köpfe. Fangen wir mal mit dem Kopf des Kindes an. Ja, der wirkt schon sehr niedlich hier. Auch die Haare sehr gut getroffen. Mütze, interessanter Faltenwurf auch hier. Und ja, man würde nicht denken, dass das 3D-Druck ist, weil hier sieht man keinerlei Stufen oder irgendwelche Unsauberkeiten, wie ich das schon bei anderen gedruckten Figuren gesehen habe. Also das ist hier wirklich so, wie man sich's vorstellt, so wie das zu sein hat. Ja, und dann hier für den Soldaten die beiden Köpfe, die wir uns dann eben aussuchen können. Im Prinzip ist es das gleiche Gesicht, nur einmal ohne Bart und einmal mit Bart. Und da muss ich natürlich sagen, der bärtige Kollege gefällt mir wesentlich besser. Das war auch zu der Zeit ganz typisch, einen Bart zu tragen. Heutzutage ist es ja auch wieder etwas modischer, als es zwischenzeitlich mal war. Ja, alles scharf detailliert. Wir haben hier auf der Nase ein kleines Loch, aber auch das kann man leicht schließen mit ein bisschen Mr. Surfacer. Hier bei dem anderen Kopf ist es nicht so. Ja, hier jetzt hinterm Ohr so ein bisschen was zum Versäubern. Aber bei einer Riesenfigur oder bei einer Zinnfigur ist es ja ganz ähnlich. So ganz ohne Versäubern geht es eben nicht. Aber ja, was will man mehr? Die Proportionen sind super getroffen. Es wirkt sehr natürlich. Also bin ich auf jeden Fall überzeugt davon. Super. Hier dann die Beine des Kindes. Auch hier wunderbar detailliert. Ich meine, wenn man sich allein hier mal die Schnürsenkel anschaut, dann sieht man schon mal, was mittlerweile da möglich ist beim 3D-Druck. Also das ist doch wirklich top. Ein bisschen was zum Versäubern haben wir hier auch. Hier unten an den Schuhsohlen, aber das ist gar kein Thema. Ja, und wie steht es um die Passgenauigkeit? Ja, ein bisschen Anpassung muss man hier auf jeden Fall einfließen lassen. Aber wir haben hier auch noch ein bisschen diese Stützstrukturüberreste, die natürlich auch ein bisschen im Weg sind. Aber das ist kein Problem, das kann man leicht entsprechend anpassen. Ja, kleinere Lücken können durchaus mal vorkommen. Und dann haben wir noch die beiden Helme. Fangen wir mal mit dem portugiesischen Helm an. Der ist sehr interessant, wie man sehen kann. Hier diese Rillen, das war ganz typisch für diese Helme. Das waren sozusagen die ersten Stahlhelme, die in England gefertigt wurden, aus Weichstahl. Deswegen hier auch diese Rillen. Das sollte das Material natürlich ein bisschen verstärken, sozusagen. Man war aber damit nicht zufrieden und hat die dann direkt weitergeleitet an die Portugiesen.
die diese Helme dann verwendet haben, wobei man auch auf vielen Fotos aus dem Ersten Weltkrieg sehen kann, dass die Portugiesen den ganz normalen britischen Brodie-Helm tragen. So viel nebenbei. Ja, wunderbar detailliert, habe ich so auch noch nie gesehen in Bausatzform. Solche Helme kenne ich nur aus Museen. Man sieht hier, ist so ein bisschen die Kante ausgebrochen. Das ist aber nicht weiter schlimm. Ich würde einfach hier den Rand ein bisschen nachschleifen, ganz vorsichtig, und dann verschwindet es auch. Ja, das sollte passen eigentlich. So sieht es dann aus. Der passt da auch ganz gut auf den Kopf drauf. Ja, interessanter Helm. Bin ich echt glücklich, dass ich sowas mal in die Finger bekomme. Und dann hier noch der französische Adrian-Helm M1915. Ganz typisch, kennt man ja. Auch ganz gut getroffen. Von der Form her. Ja. Finde ich toll, dass wir hier eben die Option haben, mit einer Büste praktisch zwei verschiedene Nationen darzustellen, je nach Vorliebe. Ist auch ganz clever, denn ich denke, ja, das Interesse am französischen Militär ist vielleicht ein bisschen höher als am portugiesischen. Deswegen ist es eigentlich eine ganz clevere Lösung, so das zu gestalten eben. Finde ich super. Und zu guter Letzt haben wir hier noch den Standfuß für die Büste. Die liegt auch bei. Warum auch nicht? Ich habe aber leider bisher nur gemischte Erfahrungen machen können mit diesen Standfüßen. Die waren allerdings aus gewöhnlichem Resin. Die haben nämlich leider die schlechte Angewohnheit, dass die im Lauf der Jahre eben ja dem Gewicht oben nicht wirklich standhalten und dann so ein bisschen sich verbiegen oder knicken. Und sobald das passiert, hat man eigentlich verloren, weil ja, das wird nie wieder gerade oder ja, im Gegenteil, das wird immer weicher und verbiegt sich dann immer schneller. Ich weiß es natürlich nicht, wie diese 3D-gedruckten Teile da reagieren im Lauf der Jahre, aber mein Vertrauen ist da ein bisschen erschüttert, muss ich zugeben. Deswegen würde ich empfehlen, dass alle, die es ernst meinen, da eher auf Metall zurückgreifen. Ein poliertes Messing oder so sieht wirklich gut aus, ist auch nicht teuer und ist auf jeden Fall eine schöne Veredelung, die auch wirklich ja, standhält, egal wie lang die Büste da im Regal steht. Aber trotzdem, es ist gut, dass es beiliegt, weiß ich zu schätzen. Aber wie gesagt, so ganz traue ich der Sache leider nicht. Ich habe ja bekanntlich eine Schwäche für Themen, die sich etwas abseits der ausgetretenen Pfade befinden und bin daher immer dankbar, wenn sich ein Hersteller, und sei er noch so klein, so einem Thema auch mal annimmt. Bisher ist das Portfolio von Alvorada Managers noch klein, aber ich bin mir sicher, dass wir in der Zukunft noch mehr tolle Figuren von denen sehen werden. Leider hat die Marke keine eigene Homepage, man kann aber per E-Mail oder auch durch Social-Media-Plattformen mit den Jungs in Kontakt treten und auf diese Weise eine Figur bestellen. Das ist leider etwas umständlich, aber Alvorada Managers ist eben ein sehr kleines Unternehmen und die produzierten Stückzahlen sind wohl ebenfalls recht gering. Daher lohnt sich's wahrscheinlich nicht, das Ganze groß aufzuziehen. So bleiben diese Figuren wohl eher den Kennern und den Enthusiasten vorbehalten. Zum Preis kann ich euch leider auch nichts Genaues sagen, denn ich habe diese Büste geschenkt bekommen und wie schon erwähnt, es gibt keine Homepage oder Preisliste, wo ich irgendwie nachschauen könnte. Ich habe aber mittlerweile eine weitere Büste bei Vitalino bestellt, die hat 40 € gekostet und daher gehe ich davon aus, dass diese Büste hier ebenfalls sich in diesem Preissegment bewegt. Das klingt zwar erstmal nach viel Geld, aber im Vergleich zu anderen Büsten von bekannteren Marken, wie etwa Young Managers zum Beispiel, ist es eigentlich ganz moderat. Gut, soviel zu dieser sehr seltenen Büste von Alvorada Managers. Ich hoffe, ihr fandet die Bausatzbesprechung interessant und hilfreich. Bis zum nächsten Video, euer Hamilcar Barkas.